Hallo, ihr liebe Leid, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Alien Isolation auf Pelzig. In der letzten Episode haben wir hier das Nest entdeckt und rausgefunden, dass die Aliens hier wohl ein Nestel gebaut haben, was wir jetzt zerstören müssen natürlich. Und um mir selber ein bisschen Mut zu machen, habe ich mir gedacht, komm, ich streue wieder ein paar Fakten ein, weil hier geht mir extrem die Muffe. Oh, habt ihr zum Beispiel gewusst, dass das Alien selber von dem Schweizer Modellbauer Hans-Rudolf Giger oder Giger oder Geiger oder wie man es auch ausspricht, auf jeden Fall G-I-G-E-R geschrieben, dass der das Alien entworfen hat und dafür dann einen Oscar kriegt hat für die beste visuelle Effekte. Und nominiert war er übrigens auch für das beste Szenebild der Alien-Film. Also der Originale von 79. Und interessanterweise, obwohl das Alien von dem Hans-Rudolf Giger entworfen worden ist der komplexe Kiefermechanismus vom Alien von dem italienischen Modellbauer Carlo Rambaldi entworfen worden. Nein! Igitt. Und der Carlo Rambaldi, das war ein Facehacker grad. Und der Carlo Rambaldi, der hat zum Beispiel auch die Puppebaute bei E.T. gemacht. Der hat auch den Gildenavigator von Der Wüstenplanet von 1984, von dem alten Dune, hat er gemacht. Und den King Kong von 1976, ach, den hat er entworfen, der Rambaldi. Fand ich eigentlich auch ganz interessant, muss ich sagen. Also, dass du eigentlich ein ganzes Konzeptentwurf von dem Giga hinten dran stand und der Kiefermechanismus und das Ganze, der Kopf von dem Rambaldi entworfen worden ist. Eigentlich sehr interessant, wie ich finde. Und dafür hat er auch zu Recht den Oscar gekriegt. Und hier der Facehacker, der widerliche, der originale Facehacker aus dem Alien-Film, der wurde mit menschliche Hände animiert, also menschliche Hände als Vorbild genommen und wurde dann mit Austern und mit Schafsleber in einer Reihe gefüllt. Das fand ich eigentlich auch ganz interessant, wie man sowas dann gebastelt hat. Also menschliche Hände in Kombination mit Austern und Schafsleber ergibt Facehacker. Irgendwas... Nein! Mann, wie eklig! Gott, wie widerwärtig. Ich höre die Viecher hier die ganze Zeit nur so quieke, so... Oh. Und dann ist schon zu spät, dann springen sie ja auch schon. Oh Gott. Also hallo, ihr liebe Leute, hier stirbt wieder der Yankee bei Let's Fail Alien Isolation. Uff, pelzig. Oh Mann, oh Meter, hey, ich kann kotzen, das ist so ekelhaft hier. Ich will hier nicht sein. Jetzt mal ohne Witz. Wo ist der erste Facey? Hau ab, hau ab, hau ab, du Gesicht, du bist. Ekliger Gesichtsumarmer. Wenn ich die mal sehe würde, die Viecher. Hier war noch irgendwas von Interesse oder so. Ein Sensor. Pumpgun, Sprengkapsel. Habe ich jetzt das von Interesse? Nee, das ist wahrscheinlich das hier, ne? Nee. Ach, nicht. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Wo ist er? Hau ab. Wo kommt dann der her? Mann, ist das ätzend. Aber das ist mal wieder die Definition von Einstein, wer Wahnsinn ist, wenn man immer wieder dasselbe macht und andere Ergebnisse erwartet. Aber ich weiß auf jeden Fall, ich muss dort hier. Da ist ein Facehacker. Und den finde ich nicht, den zweiten. Wie machen wir das? Wie machen wir das, ihr liebe Leute? Am besten richtig, ne? Oh Mann. So, wo ist der erste? Da kommt der Argschisser. Okay. Den sehe ich immer noch. Den zweiten sehe ich aber nie. Okay.
gehe ich jetzt mal in die Kiste rein. Vielleicht sieht er mich ja dort nicht. Bewegt sich auch nichts. Überladen Sie den Alpha-Kern. Es bewegt sich nichts, nee. Ach, ich glaube, ich weiß, was das Problem ist. Nee, der ist nicht in einem Ei drin. Okay, ich habe gedacht, der wäre in einem Ei drin. Aber nee, ich weiß nicht, wo der ist. Ich weiß es einfach nicht. Ist das dämlich, oder? Jetzt probieren wir wieder was anderes aus. Und zwar... Das finde ich schon super A hier, ne? Ich bin ja auch schon überhaupt nicht arg gespannt bei dem Ganzen. Jetzt probieren wir mal Folgendes. Ich gehe in den Gang wieder zurück und habe dann mal Achtung drauf. Also ich aktiviere das Zeug, gehe hier wieder in den Gang rein. Dann müsste ich das Vieh eigentlich sehen können. Okay, da kommt der erste wieder Argschisser. Okay. Dann hat es zerlegt. Das Ei da hinten mache ich auch mal vorsichtshalber kaputt. Das war nämlich kurz davor, sich zu öffnen. Nein! Irgendwo ist es wieder. Ich hör's doch. Irgendwo ist es. Wo? Wo bist du? Wo bist du, du Gesichtsumarmer? Mann. Wenn ich es dann wirklich mal wüsste. Schlimm. Jetzt habe ich da auch mal halbe Ladung verpulvert. Ich muss aber trotzdem durch sein, naja. Wo ist es? Wo ist es? Komm her, du räudiger Spinne, Handkravler. Ha. Da kann ich auch nichts machen. Okay. Vielleicht hier in dem Ding? Kann ich auch nichts wascheln, ne? Da laden sie den Alpha-Kern hier in dem Gebiet. Ja, wie? Ah! Alpha-Kern-Aktivierung. Okay. L2 Halter. Jetzt müsste ich das Ding initialisieren können, oder? Ja. Beide runter. Okay, der Alpha-Kern ist überladen. Die Taschenlampe hat auch nochmal noch geladen. Überladen Sie den Beta-Kern. Okay, ich weiß jetzt nicht, wie ich die Passage rumkriegt habe, aber ich hab's wohl hingekriegt. Okay, dann nichts wie zurück zur Speicherstation. Funkstelle, Ricardo. Nein. Das ist überhaupt nicht gut. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Das erste ausgewachsene Alien dappt hier auch wieder rum. Speichern, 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 speichern. Okay. Gott. Oh Gott. Oh Gott,
Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Habt ihr das gesehen, wie viele Punkte da rumschwirren? Irgendein Ei ist geschlüpft. Ich will gar nicht irgendwas mit euch zu tun haben. Herrn auf zu schlüpfen. Oh Mann, ich hab unglaublich Schiss hier in dem Gebiet. Das ist echt grässlich. Das ist meine größte Angstpassage hier im ganzen Spiel. Impfpistole, Ladungspack. Der ist schon tot. Ja, das fände ich jetzt auch noch grässlich, wenn da einer ist, der noch am Überleben ist und einfach nur ruft, töte mich. Oh, und die Schreie im Hintergrund noch. Netter Soundtrack. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Wer schleicht denn da so lose? Er brunst sich in die Hose. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Scheißviecher. Oh Mann. Oh Gott. Scheiße, scheiße. Ich glaube, da mache ich ja Extended-Episode halt raus. Ich meine, es sind zwar die Sonntagsepisode schon, aber ihr habt jetzt zwei davor, aber trotzdem, das Nest will ich so schnell wie möglich vorbei haben, wie ihr schwer erkennen könnt. Ich bin ja auch voll bei der Sache. Ich bin gar nicht ängstlich. Mir geht's super gut. Jetzt gehen wir mal den Weg entlang. Da ist ein Ei. Das zünde ich an. Ich habe keinen Bock auf Überraschungseier hier. Hier ist noch was. Hier ist noch ein Herz. Oh Gott! Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Boah. Boah. Zitter, zitter, zitter. Schon total dehydriert, irgendwann pisse ich später nur noch Staub. Seid froh, dass ihr immer nur der Oberkörper sehen könnt. Okay, das bringt es jetzt nicht so wirklich, da bei Denner reinzugucken. Das Ei könnte ich zerstören. Wäre aber nicht sonderlich groß hilfreich. Da oben war ein Lüftungsschacht, den ich übersehe habe. Okay. Das hat jetzt auch nichts gebraucht. Das Überraschungsei zünde ich an. Das war mal ein neuer Sterbebildschirm. Öfters mal was Neues, ne? Scheiße. Okay, die sind hier verdammt aggressiv, die Aliens. Das heißt, mit Rumschleiche, also Wegschleiche oder so, da gewinne ich nicht sehr viel Land. Sondern gewinne nur Land in meiner Hose. Oh, okay. Also das lassen wir sein. Das ist nur eine Sackgasse, die bringt mir nichts. Dann heißt es, du durchkrieche. Und die Facehacker dürften irgendwie immer vor mir sein. Dann ist mir das jetzt egal, ob du jetzt Überraschungsei noch kurz zum Aufploppen war. Da kümmern wir uns irgendwie drum, wenn es soweit ist, hoffe ich. Boah, und diese verhallende Schreie in der Ferne, die finde ich echt übel. Das trägt hier sehr zum Feeling von dem Ganzen bei. Und ach, wie der schon da liegt, ne? Mit seiner Hand vorm Gesicht. Oh, scheiße. Das ist alles andere als ein Schenne-Tod hier. Wir haben auch nur die kleine Boxe hier zum Verstecken. Hier muss irgendwo auch ein Facehacker jetzt wieder sein um die Ecke. Ah, da ist er. Jetzt müsste Alien wieder gleich kommen. Ja, unser Bewegungsmelder bringt uns hier nämlich so viel. Ja, Alien hat es natürlich gehört, der Ausgewachsenes.
weg. Xenomorph. Starbeast. Hau ab. Ich hasse dich, hau ab. Okay. Der ist da um die Ecke gewurschtelt. Scheiß drauf, das gibt dem mehr. Gibt dem nur noch mehr Zeit, sich zu koordinieren. Was jetzt ein Beta-Kern? Bitte nicht noch ein Facehacker. Speichern. Oh Gott. Ich der Herbe. Geh weg, geh weg, geh weg. Geh weg, bitte, bitte. Tu mir den Gefallen. Oh Mann, hau ab, hau ab. Ich hasse dich, hau ab. Geh sterben. Spiel mit was Giftigem, hau ab. Lass mich in Friede, bitte. Oh Gott. Scheiße. Kann ich hier nicht drin wohnen? Bitte? Okay, dann geh wieder in die Lüftungsschächte. Ich will hier einfach nur noch durch. Okay. Strom zum zentrale Kernumleiter. Okay. Kein Strom. Natürlich nicht. Wie mache ich das? Okay, geht nicht. Boah. Liegt ein Auge auf dem Tresen? Ist das Alien da gewesen? Manometer. Da kann ich nichts machen. Erst Strom umleiten, ne? Da ist wieder so ein Überraschungsei. Okay, bringt man nichts. Da kann ich nichts mit dem Wartungsheber machen. Da kann ich durchklettern. Hau ab. Geh sterben, hau ab. Komm, geh weg. Du Säureblüter, hau ab. Okay, da kann ich durchklettern wieder. Ich habe keine Flammenwerfermunition mehr. Okay. Ist hier noch was? Kein Facehacker, okay. Flammenwerferöl wäre doch nett, bitte. Boah, du mir doch bitte einen Gefallen. Ein Flammenwerferöl wäre cool. Wäre echt super Knorke. Das wäre jetzt so enddufte. Oh, 18 Minuten oder fast 19 ist immer. Es fühlt sich an wie 300 Jahre. Überladen Sie den Beta-Kern. Okay. Ist hier ein Luftschacht? Nee. Okay, jetzt vorsichtig. Boah. Du ist es Alien schon. Okay. Ein Beta-Kern. Alles in Ordnung. Alles in Ordnung. Es ist nicht scheiß gruselig. Du bist nicht schon 800 Mal verreckt. Alles gut. Und bloß ab, Mann. Fick dich weg, du Homo-Fürst. Sonst kastriere ich dir die Eier. Verschwinde. Hau ab. Du Homo-Fürst. Oh Gott. Ich warte jetzt hier, bis das Alien wieder sich entschließt zu verpissen. Okay. Rutsch durch, Yankee. Immer durchrutschen, hopp. Ist nicht viel.
raus hier, oder? Raus hier. Speichern. Scheiße. Ich muss hier raus. Ja. Oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Gespeichert habe ich. Raus hier, raus hier, raus hier, raus. Raus, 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 raus. Oh, ich will nicht enden als Alien-Schmaus. Herr Uff, halt's Maul. Das mal habe ich mir nicht... Haben wir wenigstens gesehen. Raus, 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 raus. Was ein Graus. Ich muss raus aus dem Haus. Und sorry, wenn ich jetzt auch mit offener Gosch dann teilweise da sitze. Aber ich habe echt Schiss hier drin. Bin auch leicht erkältet, deswegen auch nicht so gut mit der Naseatmung gerade. Boah. Jetzt nur noch nichts wie weg hier. Weg, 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 weg. Ekliges Kotzevieh. Dem Schwanzmuschel. Oh Gott. Ich muss weg. Ich will doch nur hier weg. Ich will doch nur hier weg, Mann. Oh Gott. Überall wäre ich lieber als hier. Ich scheiß doch ins Kanonenrohr, Mann. Das ist so asozial, die Passage. Und jetzt nur noch weg hier. Oh Gott, ich bin aber schneller durchgerutscht, als ich es gedacht habe. Ich habe gedacht, wir sitzen hier wieder 45 Minuten rum. Aber es scheint zu gehen. Es scheint zu gehen. Oh. Nee, hau ab. Piss dich bloß, du Gesicht. Ich sag's dir in guter. Da ist wieder Wunderwaffe, die rumschwebt. Verschwinde. Hau ab. Fick dich weg, du Homo-Fürst. Oh. Mosch. Sieg. Oh Gott. Ach Gott, bin ich froh. Oh, ich kennt Heule vor Freude. Scheiße, scheiße, scheiße. Ich hab so Schiss vor der Passage gehabt. Und oh, ich bin zum Glück schneller durch als gedacht. Das wäre ein kleines Special, irgendwie ein Schisserler-Special oder so. Und jetzt ist nichts wie raus und speichern und Episode beenden. Ich kann das Netz zerstören. Ripley, Sie haben sich heute schon in genug Gefahr begeben. Ich kann alle Kerne einschalten, überlasten und dann eine Reaktorsäuberung einleiten. Ja. Alles hier unten wird dadurch zerstört werden. Ich versuche nicht, Sie davon abzuhalten, Rip. Ich fände es nur gut, wenn Sie nicht draufgehen würden. Ja, ich auch. So sieht der Plan aus. Es gibt 2 Notfallschaltkreise, die überschüssige Energie in die lokalen Kondensatorenblocks in den Türmen speisen. Wenn ich sie abkopple und das System entlade, wird das Nest dadurch zerstört. Okay, das klingt cool. Ich habe keine Ahnung, was Sie gerade gesagt haben. Halten Sie sich einfach gut fest. Dafür hat sie ja ihren Space Master gemacht. Sie kennt sich ja aus. Okay, dann vernichten wir Apollo, da haben wir... Wow. Tschüssili. Ja, sie hat ja den Space Master gemacht. Sie kennt sich da aus. Und der Anna ist ja ein Sicherheitsmann. Von daher, das passt schon. Okay. Die Aliens kommen hier mal nicht raus. Erst einmal. Die sollen in ihrem Loch verrecken. Okay, dann mache ich die Kondommännle jetzt erstmal platt. Dann habe ich später genug Zeit, wieder um hier rumzurennen. Gott, boah. Durch mal den Leichehaufen. Nicht schlecht, ne? Boah, Flammenwerfer, Brennöl. Ich wollte schon immer mal Flammenwerfer, Brennöl. Danke fürs verspätete Weihnachtsgeschenk, du Gesicht. Okay, das lade ich auch sofort noch. Okay, super.
Beta-Kern. Zack. Und gib ihm. So gut, an die Luftpistole und Bolzenschießer wieder. Und jetzt, ja, der Beta-Kern zuerst. Muss ich ja nicht schleichen, da kann ich auch rennen jetzt. Okay, hopp, hopp. Ach, Mist. Hopp. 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 Na, Allah. Geht doch. Geht doch. Okay, der Beta-Kern ist aber later. Jetzt fehlt nur noch der Alpha-Kern, ne? Der wird hier. Ach nee. Der wird doch neben gemacht. Jetzt jagen wir die ganze Scheiße hier in die Luft. Okay, das war jetzt zufällig. Überladen Sie den Alpha-Kern. Ah ja, und dann noch die restlichen 2 Dinger. Okay. Kann ich mitleben. Alles gut. Alles super. Wir sind noch gar nicht auf dem sinkenden Schiff oder so. Hier ist alles bestens. Alpha-Kerl überladen. Zack. Batterie soll ich auch nochmal wechseln auf eine Taschenlampe. Und eine Taschenlampe. So. Und jetzt die Alpha-Kern-Konsole. Okay. Oh je. Wir haben doch keine Zeit. Und das andere Ding ganz rechts fehlt nur noch. Muhe, Mrau, Gegr. Alles klar. Dann nur noch die Konsole neben dran und dann gibt's hier riese Feuerwerk. Okay. Leiten Sie Strom zum zentralen Kerl um. Okay. Das wird an der Leitkonsole gemacht. Ja. Muss ich nochmal hier runter spazieren. Ich mache jetzt, dass ich Gas gebe wie die Sau. Die Episode wird eh schon recht lang. Ja. 27,5 Minuten circa. So. Häng. Säuberung von Reaktorsteuerung eingeleitet. Okay. Es gibt immer ein große Watts, ne? Du müsst jetzt hier noch unter so ein großer Batscher schießen. Und dann das Alien-Nest zerstören. Okay. Natürlich, die wollen Apollo erhalten, ist klar. Okay. Noch lader. Die gebe ich. Hoppla. Ups. Was ist denn hier los? Auf einmal fangen sie an zu brennen. Brennen die Männler. Aber der hat noch Flammenwerferöl dabei gehabt. Das wollte ich schon immer mal haben. Okay, hier entlang. Renn, Replay. Wow, hopp. Actionheldin, hopp. Das packst. Wow. Ja, gut. Da will ich hier. Da wollte ich schon immer mal hier. Ich wollte nirgends woanders hier als nur da. Nur dort wollte ich hier. Was ist denn jetzt los? Huch. Haben sie mich gefangen hier, oder was? Ah, leckt mich fett. Ach nee, da muss ich durch. Wow, okay. Klettern. Aber gerade sagen, dass die Androide mich hier gefangen nehmen. Zutraue würde es, na jo, deine Kapuze Männler. Gott. Hilfe. Ich wäre schon paranoid, denk schon hier im Zimmer wären sie. Ach. Okay. Gut, ihr liebe Leid, ich stehe Sarah. Ich setze auch hier jetzt meinen Cut. Und wir sehen uns dann in der nächsten Episode von Let's Play Alien Isolation auf Pelzig, wo wir der Apollo-Kern dann vollends hochjagen und das Alien-Nest zerstören. Machen's gut bis du hier. Iron Yankee, der scheiße froh ist, dass die Passage vorbei ist. Bis zu der nächsten Episode, beziehungsweise bis gleich.